Was ist die Hölle? Wie sieht die Hölle aus? Die Hölle wird genannt Hades, Sheol und Gehenna. Was ist die Hölle? Nun, die Bibel beschreibt so viele imaginäre Begriffe der Hölle. Matthäus 25, Vers 41. Die Hölle ist das ewige Feuer. Matthäus 3, Vers 12. Die Hölle ist unausschließliches Feuer. Matthäus 25, Vers 30. Die Hölle ist äußerste Dunkelheit. Daniel Kapitel 12, Vers 2. Die Hölle ist Schande und ewiger Abscheu. Markus 9, Vers 48. Die Hölle ist Tod, wo der Wurm nicht stirbt und das Feuer nicht erlischt. 2. Thessalonicher 1, Vers 9. Die Hölle ist ewiges Verderben. Offenbarung Kapitel 20, Vers 10. Die Hölle ist der Feuer- und Schwefelsee. Offenbarung Kapitel 21, Vers 8. Die Hölle ist der Ort des zweiten Todes. Was sind die Leiden der Menschen in der Hölle? Offenbarung 20, Vers 10 beschreibt, es wird Menschen geben, die Tag und Nacht gepeinigt werden von Ewigkeit zu Ewigkeit. Matthäus Kapitel 13, Vers 50 beschreibt, dort wird das Weinen und das Zähneknirschen sein. 2. Thessalonicher 1, Vers 9 sagt, die Gott nicht kennen, werden Strafe erleiden, ewiges Verderben vom Angesicht des Herrn und von der Herrlichkeit seiner Macht. Die Hölle ist die ewige Trennung des Gewissens von den Segnungen des Herrn. Die Hölle ist ein Ort für die Seele von extremer Qual, indem sie von den Segnungen Gottes getrennt ist. Die Menschen, die nicht bei Gott sein wollen, bekommen, was sie verdienen. Wenn die Menschen Gott nicht wollen, sagt Gott irgendwann, ja, es geschehe nach eurem Willen und es ist in Ordnung, dass ihr ohne mich sein wollt. Diejenigen, die mich wollen, werden bei mir sein. Diejenigen, die mich nicht wollen, seien fern von mir. Das ist die Hölle. Diejenigen, die mich wollen, seien nahe bei mir. Das ist der Himmel. Der Ort, an dem Gott nicht gegenwärtig ist, das ist die Hölle. Die Hölle ist ein Ort, an den du oder ich nicht gehen wollen. Es ist erschreckend und ein schrecklicher Ort. Die Bibel beschreibt, dass die Hölle Feuer und Schwefel ist. Nach wissenschaftlichen Berechnungen beträgt die Temperatur von Feuer und Schwefel etwa 5000 bis 6000 Grad. Es gibt keine Ruhe in der Hölle. Die Hölle ist der furchtbarste und schrecklichste Ort, den sich ein Mensch niemals vorstellen kann. Es wird unterschiedliche Strafgrade geben. Offenbarung 20, Vers 13 beschreibt, die im Hades sind, werden gerichtet, jeder nach seinen Werken. Und da wird allerseits wie Eden Weinen und Zähneknirschen sein. Du suchst Wasser in der Hölle, aber du findest nie Wasser, um deine Zunge zu kühlen. Es bleibt ewiger Durst. Wie in der Bibel in Lukas Kapitel 16 geschrieben steht, der reiche Mann, der im Hades und in Qualen war, rief zu Abraham im Paradies und er möge den armen Lazarus aus dem Paradies senden, damit er die Spitze seines Fingers ins Wasser tauche, um seine Zunge kühle. Denn der reiche Mann litt Pein in der Flamme. Aber wegen der großen Kluft, die zwischen ihnen war, konnte keiner hinüber oder herüberkommen. Sein Durst am Ort der Qual wird ewig nicht gestillt. Du wirst in der Hölle schreien, warum hat mir niemand von dem Retter und Erlöser erzählt? Du suchst den Retter, aber du wirst Jesus, Gott, nie in der Hölle finden. Was musst du tun, damit du nicht in die Hölle gehen musst? Denn alle haben gesündigt und erreichen nicht die Herrlichkeit Gottes. Römer Kapitel 3, Vers 23. Niemand ist gut als nur einer, Gott. Markus Kapitel 10, Vers 17. Wir alle haben gegen Gott gesündigt, also gehen wir nicht in den Himmel, wenn wir in unseren Sünden sterben. Gott wird dich danach richten am Tag des Gerichts, wie du dein Leben gelebt hast. Gott ist Richter, alle deine geheimen Sünden werden vor Gott enthüllt. Die Hölle ist unendliche und ewige Strafe. Also, Gott ist ein ewiges Wesen und Gott wurde ein Mensch und er genügt, um den unendlichen und ewigen Preis zu zahlen, weil er, Jesus, ewig existiert. Der ewige Gott wurde ein Mensch und er, Jesus Christus, starb als Mensch für die Sünden der Menschheit. Der Tod Jesu genügt, um von der ewigen Strafe in der Hölle befreit zu werden. Wir konnten nicht in den Himmel eintreten, außer durch den Mittler Jesus Christus. Gott kam in dieser Welt als Mensch zu Menschen in Gnade. Hast du Angst vor der Hölle? Trifft es dein Herz? Macht es dir Sorgen, wenn du in der Hölle landest? Wie kannst du in den Himmel kommen? Nun, es ist sehr einfach. Denn so hat Gott die Welt geliebt, dass er seinen eingeborenen Sohn gab,
damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren gehe, sondern ewiges Leben habe. Johannes 3, Vers 16. Wer an ihn glaubt, wird nicht gerichtet. Wer aber nicht glaubt, ist schon gerichtet, weil er nicht geglaubt hat an den Namen des eingeborenen Sohnes Gottes. Johannes Kapitel 3, Vers 18. Also, du musst 2 Dinge tun, damit du in den Himmel kommen kannst. Erstens, bekennen. Bekenne alle deine Sünden vor Gott und bekehre dich zu Gott. Und zweitens, glauben. Glaube an Jesus, so dass du errettet wirst. Siehe, jetzt ist die wohlangenehme Zeit. Siehe, jetzt ist der Tag des Heils. 2. Korinther Kapitel 6, Vers 2. Bitte bekenne heute alle deine Sünden vor Jesus und glaube an Jesus, dass er für dich gestorben ist, und vertraue auf Jesus, dass er dich zu Gott führt, der im Himmel ist. Dann bist du gerettet. Es gibt nichts Wichtigeres als dein ewiges Heil. Denn was nutzt einem Menschen, wenn er die ganze Welt gewinnt und an seiner Seele Schaden nimmt? Markus Kapitel 8, Vers 36. Bitte denke an deine Seele, bitte denke an dein ewiges Heil und komm bitte zur Entscheidung heute. Das beantwortet diese Fragen. Was ist die Hölle? Was sind die Leiden der Menschen in der Hölle? Wie kann man der Hölle entfliehen? Wie kann man in den Himmel kommen? Forsche über diese Fragen weiter und schreibe unten deine Kommentare. Ganz kurz, wenn du neu in diesem Kanal bist und dir das Video gefällt, leite bitte das Video weiter und bitte abonniere diesen Kanal, wo jede Woche 2 bis 3 Videos gepostet werden. Dankeschön.